te zijn. We zijn morgen vraag zijn früh, wat soll ich gut zu Weihnachten wünschen? Wel, das ist eigentlich alles Wort, was du von 0 bis 100 in Bannerfest können jetzt. So, ich habe da nur eine Wegschule. Ich kann nicht mehr feststellen, aber es ist nicht gefallen. Ich lasse jemanden abstuhlen, wenn wir uns ein paar Leute sehen. Let earth receive her
Halleluja. Merry Christmas. Zijn iedereen, zeg je nu ook frohe Weihnachten? Frohe Weihnachten. Welkom hier van de Mars. Dat je komt zijn, mijn vrienden, dat je komt zijn. We hebben Jas Mankans, vriend van Estados Unidos, van Canada. Mijn gebed is dat je hier weer een beetje welkom voelen en een beetje met ons hebt gaat loven en prijzen. En dit is van ons Weihnachtsservice. We wollen nicht Weihnachtsmarkt-Service haben. Und wenn wir denken dann an Weihnachten, dann denken wir an, es ist eine gute Zeit, nicht so? Wir erinnern uns, dass Jesus da kam und wir merken Freude für Weihnachten. Und für uns ist es eine gute Zeit, die freuen sich, dass sie können mit Familien kommen und bis taub sein und Gemeinschaft haben. Das ist eine große Freude. Und denken, dass Jesus gekommen ist, uns zu raten, jaft Mut und jaft uns bis mehr Passion am zu tun, wenn wir uns vom Nien dort erinnern. Und dann sind auch so, die ja dort nicht ganz so schein, nicht so? Die ja dort nicht so schein. Du sind so, die ja dort von dir nicht gut, sie haben vielleicht einen Partner verloren und sie haben einen Mann verloren. Nächste haben eine Frau verloren, andere haben ein Kind verloren. Und das ist nicht so schön. Und vielleicht denken sie so, warum kann Jesus nicht endlich zu raten? Jesus kommt ja doch zu raten. Manchmal können wir das nicht alle verstehen, warum das dort ist. Und manchmal können wir das nicht an uns Verstand begreifen. Weil ich glaube, an all das, als dat wir wissen dann. Jesus sagt, wir sollen so worden, so als er ist. So wir sind noch nicht so, als er ist. Deswegen die Dinge noch nicht so passieren. So als wir die würden wollen. Wir haben noch nicht so eigentlich gewusst. Aber er raubt uns an zu wissen, dass diese Weihnachtszeit. Und ich dachte von dir Mars, wo wir ein Zeit nehmen und für seine beten. Die Worte haben wir verloren, die Worte vielleicht jemand haben, der krank ist und so weiter. Weil wir für ihn beten, wenn du einen Freund hast, der weiß, was du durch die Tiden durchgeht, weil wir den abfuhren, weil wir den segnen, weil wir den Mut sprechen und weil wir unseren Nächsten die gute Nachricht immer weiter mitteilen, dass Jesus gekommen ist, uns zu raten. So, weil wir Zeit nehmen, nu, weil wir beten. Vater im Himmel, wir danken dir, dass du gut bist. Wir danken dir, dass du mit uns bist. Wir danken dir, dass du nicht Fehler merkst, dass du treu bist zu deinem Wort. Wir danken dir für alles, dass du deinen Jesus ausgegeben. Wir danken dir, dass wir weiten, dass du warst der Beste für uns. So, von dir beten wir für dich, was jemand verloren hat. Wir beten, und wer einen Mann oder eine Frau verloren hat, wir beten, dass die wirst Trost bringen zu den Familien, wo der Vater oder die Mutter weggestorben ist. Herr, jetzt kommen, treust ihn von dir und brück uns zum ihren Trösten. Wir wollen uns an, du sie zu bieten sein und ihn zu helfen und abzuheben und bis deine Wunder vertrauen von wer du bist und dass die ihr Leben ist und dass du immer war am Wachrit hast. Mit alle Schwierigkeiten, mit alle Einsamkeit hast du am Wachrit. Und Jesus, wir danken dir dafür. Wir danken dir, dass du gut bist. Herr, ich bete besonders für die, die Kranke haben, und ihre mehr, für die, die Familien haben, die vielleicht krank sind. Wir beten von dir und in Namen Jesus für Heilungen. Und Herr, wir schicken dein Wort wahr. Und die, die krank sind, dass die wollen geheilt werden. Wegen das, was du tust, die schickst das Wort wahr und die Menschen, die werden geheilt. Und für die, die wir in Namen Jesus schicken wir das heilende Wort wahr. Das wird Wunder, das schicken wir wahr. Und die, die in ihre kranke Städten sind, in ihre Baden sind. Und Herr, wir beten, dass sie werden abgereicht worden von dir und deinen Namen. Dass die bewiesen, dass die allmächtig sind, die bewiesen, dass du ein herrlicher Gott bist. Und Herr, wir weiten, dass du das Wunder, wir weiten, dass du helfst uns. Und du merkst nicht in Unterschied. Du verdankst für dich. In deinem Namen Jesus. Amen.
Amen. Ein paar Bekanntmerkungen. Weihnachten, das erste Jahr, wo wir nicht gehört haben, und nicht nie Jahr, dort wir daran denken tun. Dann haben wir noch ein Ding bekannt zu merken, dass die würden jene Postboxen nur sein. Viele von ihnen haben vielleicht eine Weihnachtskarte gekriegt, von ihnen nur, und die weiten das nicht. Und dann würde ihr dort nicht nur den Service gehen und dort nur sein. Und der andere Ding ist, wir haben immer wieder eine Gelegenheit und einen Sinn auf Mars zu geben. Und wer das dort uns tun lässt, das uns Opfer, was wir wollen geben. Und wenn wir das tun, mit einem dankbaren Hort. Der Herr hat uns gesegnet. Einmal dann, sagen wir danach eine schwere Zeit, einmal, wenn Gott uns gesegnet hat. Aber wenn wir das tun, mit einem guten Hort und mit den Herrn einen Dank geben. In den Namen Jesus. Wundere Weihnacht, wer kann erfassen, wer kann ermessen, was Liebe vermag. Christ hat die Herrlichkeiten verlassen, Jesus sein Leben, sein alles uns gab. Wundere Weihnacht, wundere Liebe, Gott kam als Mensch auf die Erde herab. Wundere Weihnacht, himmlischer Friede, ward uns zuteil durch die göttliche Gabe. Wundere Weihnacht, du bist das Größte, das uns auf dieser Erde geschah. Oh, welche Gnade, Christus der Höchste, kommt Menschenkindern aus Liebe so nah. Wundere Weihnacht, wundere Liebe, Gott kam als Mensch auf die Erde herab. Wundere Weihnacht, himmlischer Friede, ward uns zuteil durch die göttliche Gabe. Wundere Weihnacht, Kind in der Krippe, und dir wir uns freuen. Heiland, du Salve, du unsere Lippen, dich recht zu loben in ewiger Wundere Weihnacht, wundere Liebe, Gott kam als Mensch auf die Erde herab. Wundere Weihnacht, himmlischer Friede, ward uns zuteil durch die göttliche One star burns in the darkness, shines
herstellen. Dat er vielleicht hat al 400 Jahre nicht von Gott gehört. Ich bin so viele Propheten gewesen, die alle Stellen, Gott hat nicht mal ein Versprechen gemacht. Und wahrscheinlich haben sie vertelt von was der Großpapa, die Großpapa und noch wieder fertig mal vertelt haben. Was Gott noch mal wird checken, wem hat er mal wird checken, zu mir raten. Und ich wundere, wo viele worden abgegeben. Und dann, hey, wir haben al Jahren, hunderte Jahre nicht mehr von Gott gehört. Gott redet gleich mal. Wahrscheinlich wird es nicht so sein. Und dann eine Nacht wird Stalas wurde. Die mit je Hort sich abholen. Du wirst da. Du brauchst Gott, die gute Nurech. Da wir diese Weihnachten wirklich enjoyen, aber nicht für jeden, dass wir jeden von dir, was du leiden und was du schwere Tiden sein. Du wirst so sehr viel Dreckigkeiten gemerkt über diese Zeit. Wir haben jetzt ein bisschen in Weihnachtszeit mit unserer Familie. Familie, Freunde, Gesundheit und eben alles, was Gott von uns getan hat. Das wird eben alles aus all das Eten und die Geschenke, was du sagst. Wir haben uns Zeit nehmen, diese Zeit zu enjoyen und dankbar zu sein und wirklich in uns Leben anzuchecken. Was haben wir die, was uns wirklich froh machen und glücklich machen? best für uns. Dankeschön, Jesus, für was du ewig hast. In diese Welt zu kommen, den fleischlichen Körper untertragen und zu spüren, was wir spüren, zu leiden, was Menschen leiden, und wirklich mehr zu folgen. Und ich danke dir, dass die nicht nur von der jeder Schwierigkeit reden wird. Und du kannst Frieden und Freiheit im Herzen bringen und dort, wo die Umstände sind.
Dankeschön, Jesus. Und ich freue uns, die uns halten. Wir wollen wirklich immer weiter, nicht bloß in dieser Zeit. Die wahrhaftige Freude durch das ganze Jahr heran sein. In Jesu Namen. Down from heaven, humbly you came, God of all creation, here with us. In the starlit manger, Emmanuel, light of the world, here to save. Adore, come let us adore. Oh, come let us adore Him, the Lord. Worship Christ
beten. Dat wat die Wortsteinen, als sie kommen und sagen, was passiert wird. Amen. Das was wir wollen tun und das was wir tun haben. Ich kann Ihnen toll sagen. Wir wollen wieder gehen in unseren Series, wo wir von der schlitten mit denen. In Series, was wir nennen GOOT mit uns. Und so, wir wollen von der lesen in Matthäus Kapitel 1, Vers 18 und dann durch 23. Das heißt es dort. Jesus Christus, seine Geburt passiert, so ist das. Aus seiner Mutter Maria, den Josef anvertraut wird, warten sie an, euer eine Hüs holt, dass sie vom Heiligen Geist schwanger wird. Josef, ihr Mann, wir fromm und will nicht zu Schon bringen, so plant er sich am Stellen zu verluten. Aber als er das geplant hat, seit dann kam den Herrn sein Engel nur am und Traum und seht, Josef, du darfst ihn sehen, schür dich nicht du auf, deine Frau Maria nach dir zu nehmen. Willst dort, was sie an sich trägt, als vom Heiligen Geist. Und sie wird einen Sohn zu der Welt bringen, den sollst du Jesus nennen. Willst sie wird sein Volk von ihren Sünden raten. Halleluja. Er wird das Volk von den Sünden raten. Jesus. Dann 22. Vers sagt, dort ist alle durchwegen so rangekommen, dort es so ward, als der Herr durch die Propheten gesagt hat, der du seht. Kann je sein, hier als eine Erfahrung, was passiert, nicht? Die Propheten haben das geprophezeit, du wird was passieren. Und was sagt er dann? Kick mal, sagt er, eine Mial wird schwanger sein. Der wird einen Sohn zur Welt bringen, dem wollen sie Immanuel nennen, Gott mit uns. Sag mal, Gott mit uns. Meine Botschaft von dir will ich das nennen. Gott immer mit uns. Ich will, Gott ist immer mit uns. Und Gott hat uns versprochen, er wird immer mit uns sein. So, wir haben uns unterhalten, weil er mit uns ist, in den Tool, in den Sturm, und so weiter. Und von der will wir uns unterhalten, dass Gott ist immer mit uns. Wort von Versprechen, Amen. Ich glaube, wir waren sehr mutig worden von der hier in der Kirche, nicht bis tief, wo uns Eten essen, wo unsere Geschenke sind. Aber hier ist wo wir sagen, Gott loben und preisen, wen, er ist immer mit uns. Er hat das Versprechen, er wird mit dir sein. Aber als ein Ding, was er verlangt, dass wir das annehmen, dass er immer mit uns ist. Das Einzige, was er verlangt, dass wir das annehmen, dass wir das glauben. Das Glauben, das ist der Schlüssel dorthin, dass er mit uns ist. Er sagt, er wird immer sein, aber wenn wir das wollen erfahren, dann ist es wichtig, dass wir das glauben. Dass wir das glauben. Und wenn wir denken dann, dass Jesus kam und Lukas redet alle in Einzelheiten von, wo Jesus kam, nicht so? Und das sagt, wo die Engel kamen und sie brachten die gute Botschaft, dass Jesus geboren wird, da wird Friede sein und dass wird für die ganze Welt als der Reich gemerkt. Das ist für die ganze Welt Reich gemerkt. Die Rettung, der Friede ist für die ganze Welt, das ist für mich und für die ganze Welt, für alle Menschen, was ich nicht kann, alle 7 Billionen Menschen, was ich nicht kann, für all die, habe ich das Reich gemerkt. Dass ich kann Sinnenvergebung kriegen, dass ich kann frei werden und dass ich kann Frau werden an den Herrn. Halleluja. Das habe ich Reich gemerkt für uns. Die Engel, die brachten die gute Nachricht zu den Herz, sozusagen zu sein, vielleicht die geringen Menschen, oder aus die gewöhnlichen Menschen sein, oder aus die reichen Menschen sein. Weil Jesus brachte die Nachricht zu allen Menschen. Aus der wem, aus der Herz oder aus der die, aber er bringt die zu allen Menschen, die gute Nachricht. Und das sagt, dass alle Menschen wollen das weiten, dass Jesus der Herr ist. Vielleicht denken wir so, weil die ganze Welt hat das noch nicht gehört. Aber durch seine Natur und durch seinen Geist redet er alle Menschen alle Tag. Und das sagt, dass alle Menschen, die wollen ein Tag ihre Knie biegen für Jesus. Die wollen das weiten, dass wir Jesus und dass wir der Radar für uns. Die wollen das weiten. Und der wird dann angenommen, der wird sagen, komm mit mir. Und der wird nicht, er kann dich nicht. Heute ist gekommen, der Engel, der brachten die Botschaft. Und wenn wir an das denken, wir denken für uns, wie, wenn wir im Weihnachts, wann haben wir das, alle Schmacke dekorieren. Nicht? Wir haben die Krab, wir haben Maria, wir haben das Hort,
dann stellen wir fertig nach der Wesenmann dabei, nicht? Aber die kommen nicht gerade dann, als Jesus in der Welt kam, nicht? Haben wir an gedacht, die kommen ein paar Jahre Luther, dann kommen die. Dazu da müssen die Kinder von 2 Jahren Luther totgemerkt worden, durch Herodes, der wird auf 2 Jahre, 3, wird der Stirn wird gekommen, dass Jesus wird geboren. Der Herz wird nicht wirklich durch der Herz wird durch die Geburt, aber nicht der Wesenmann, der kam Luther. Und vielleicht nehmen wir das so an, das sind wir dann gewusst. Im Staat nehmen wir einmal Dinge, Traditionen haben wir in unser Leben, die sind nicht wirklich Wahrheit. Sind nicht gegründet auf der Wahrheit, aber die sind in unser Leben. Aber das ist nicht wirklich die Wahrheit. Ich dachte, ich will etwas rüberbringen, dass ihr das ein bisschen korrekt machen. Die Hand beginnt, dann das Fan, und wenn die andere Hand, dann sei ein klein bisschen und die Weisen meine Hand, die kam Luther. Ich habe 2 Jahre Luther von Predigen, nicht? Ich kann das jeder Tag, ich habe davon predigen, ich kann davon reden und so weiter, ich kann davon lehren. Jesus kam, wegen er will den Menschen raten. Das war wegen er kam. Sie hatten den Plan, nicht? Der Führer mit den Seentauben, sie hatten den Plan. Und so in Johannes Kapitel 1, da sagt das steht im Vers 1, sagt, aus alles Anfang, wie das Wort, und das Wort wir bei Gott, und was Gott wird, wie das Wort. Dann im 14. Vers sagt es steht, und das Wort war Mensch, und wohnt manch uns. Und wir sahen, wie herrlich wir, eine Herrlichkeit so aus ein Vater, sie einen einzigen sehen, der Jäuf, voll von Gnade und Wahrheit. Sie weihnachten es von Gnade und Wahrheit. Jesus kam, wegen er hat Gnade für die Menschen und er braucht Wahrheit zu uns. Wenn die Wahrheit, das weiß wir, der merkt uns frei. Aber wenn wir nicht die Wahrheit kennen, dann kann uns dort nicht frei mehr. Dazu wir haben Lehnisse in unser Leben. Und dann glauben wir über das Wahrheit und wir wollen nicht frei. Nicht so? Wegen wir haben nicht die Wahrheit in uns bein. Das ist einzig was uns holen wird von frei war, dass wir nicht die Wahrheit brücken da. Oder dann nicht weiten da. Jesus kam, wegen er wird voll Gnade und Wahrheit. Er gibt mir Gnade, er gibt die Gnade. Und er gibt uns diese Wahrheit, was uns Leben bringt. Wahrheit bringt Leben an mich an. Und dazu wir können, wenn der Teufel kommt und uns angreifen wird, können wir die Wahrheit brücken, um den so tun und ja die Feind haben. Dazu wir können Sieg haben, wir können die Wahrheit haben. Jesus hat den so tun gewonnen durch das Wort, durch die Wahrheit. Er wird Wort und er hat die Wahrheit anwenden, was das Wort ist, und du durch die Wahrheit. Wenn wir nochmal angegriffen werden, die was angegriffen von den Teufel, dann braucht das Wort Gottes und dann hast du ihn da. Dann kannst du gewinnen. Und da kann ich so kannst du. Wir können gewinnen, wegen wir weiten der Wahrheit. Wenn wir das Wort Gottes anwenden, dann weiten wir nicht, dass wir, dann sieht die den Vers, was von dort reden, und dann dort gehen den so tun, und dann wird er verspielt, und dann wird er ran von den Problemen, was er die will anbringen und den Leben. Er hat die dort gegeben, Jesus hat die Autorität gegeben, das Wort zu brauchen, damit die Kost frei werden, dass die Kost vorwärts gehen in die Leben, dass die Kost an sich wohnen. Johannes 14, Vers 15 sagt es das. Wer mir gut ist, wird meine Geboten haben. Der wird meine Geboten haben. Was sagt er? Wer am gut ist. Das Problem ist, das ist viele haben Jesus angenommen als ihren Erlöser, wegen sie hatten Angst, in der Halt zu gehen. Aber die sind auch kaum nicht wirklich an Leib gefallen. Mit ihrem Vater, mit Jesus, den Rader, sind die nicht an Leib gefallen. Wenn die an Leib fallen, dann wirst du die Gemeinschaft haben mit der nächsten Person. So wie das, wenn wir uns kennenlernen, nicht, dass wir befreit sind, wir lernen einen Partner kennen und wir wollen Zeit spenden mit der Person, wegen wir leben der Person. Und so ist es, wenn wir Jesus kennenlernen, wenn wir am wirklich kennenlernen, dann wollen wir am Gott und dann wollen wir seine Geboten tun. Dann wollen wir die gehorsam sein, was er sagen wird. So ist es in unserem Leben, wenn wir uns befreien und so weiter, dann wollen wir unseren Nächsten Gott sein und nicht nur bestehen, wir wollen unseren Nächsten, wir wollen den Nächsten dienen, nicht so? Wenn wir Jesus Gott sein, dann wollen wir am dienen mit dort, wie seine Geboten holen.
Und so weil wir unseren Partner dein, zum dat die, der Leib folgt, dass wir ein Gott sein. Und einmal verlieren wir Leib, wegen jemand hat uns vielleicht angeschmiert. Jemand hat uns was getan. Jesus bleibt immer in Leben. Wo soll er wie arm anschmieren dann? Er bleibt in uns Leben. Und er erwartet, wie so dann, so als heute. Dass wir so leben, so als heute. Und sagt hier in dem Vers, ist das, in Aqua, dem Vater Frau, und der wird ihn einen anderen Tröster geben, der ewig bei ihm bleiben wird. Kann sein, hier hat er noch ein Versprechen. Er wird ewig, nicht nur bloß, ja, es ist immer, er wird ewig bei dir sein. Den Jesus, den hat er geschenkt, dass er wird immer bei dir sein. Halleluja. Wir haben was, wo wir können leben. Er hat uns was geschenkt. Und das wohnt an uns. Das wohnt an uns. Und das 17. Vers sagt er, dort ist der Jesus, der Wahrheit ist. Der die Welt nicht kriegen kann, willst du den nicht sieht und nicht kannt. Je aber kann den, willst der wohnt angehend und wird mitgehend sein. Halleluja. Willst du es wo? Der wohnt an uns. Der wohnt an die und an mich. Der Jesus, der wohnt an uns. Was für ein Versprechen. Und wir wissen, dass er an uns ist und wir können leben. Dort ja Frauen frei, dort ja frei, dort ja uns, wir sind uns so sehr frei, dass wir wollen die Nächsten dort sein. Wir wollen die Nächsten dort sein. Wir haben Wort. Wem haben wir? Wir haben den Jesus Gottes an uns. Der ist immer bei uns. Und er will uns immer leiden. Lob uns immer leiden von ihm? No, dort nicht. Einmal dürfen wir uns nicht Fleisch nur gehen. Dann jagen uns am Moses wie wollen, nicht? Aber er ist immer bei uns. Er weiß, was eigentlich die tun. Und er weiß, was eigentlich das meinen tun. Er wird immer durch sein. Ich will ihn nicht aus Wesen kennenlernen. Ich will ihn drei nicht kommen. Er wird drei nach uns kommen. Er sagt, er wird uns nicht aus Wesen kennenlernen. Weil ja, wir haben, wenn wir nicht uns Vater gestorben ist, er wird immer, aber er bringt einen Vater nach uns. Jesus bringt uns einen Vater. Wir sind nicht Wesen kennen. Und er legt das so aus, das Michael Keller sagt. Er sagt, er hat keine Hand genommen, dass er nicht wollen zu sein aus Wesen kennen, aber dass er weiten, dass du als ein Vater, und der Vater, der kann was tun, und er weiß, dass er aus dem Vater, er kann seine Träume verfällen, und dass seine Kinder weiten, dass wenn sie einen Vater haben, dann können sie auch ein Ding verfällen, dann können sie auch Dinge tun, wegen sie haben einen Vater. Wegen Wesen Kinder, wie sollten die sein Arm, der Hand ist, der Eltern nicht ständig durch, vielmehr die waren verstarrt, die waren von einem Haus zu das andere Haus gesteckt und angestoppt und so wieder. Und sie wollten nicht, was sie wollen und was wollen sie tun. Aber wenn wir bei den rechten Vater sind, du als Leib, und du so wie sicher. Dort wo wir gesagt, wir sollen eine Zion ran, wenn du als eine Sache steht. Er lässt uns nicht seine aus Wesen kennen, was die verwillt man einen Raum ran, aber er gibt uns den Hies, wo wir kein Band sein. Dort erstmal nicht mehr allein, aber der Welt mir nicht mehr sein wird, aber je wollen mir sein, will ich leben, wo je auch leben. Sagt er, wenn ich lebe, sagt Jesus, wo du auch leben. Wo wir, wenn der Jesus ist an uns, der Heilige Jesus ist leben und der ist an uns. Dort, wo wir in Jesus kommen, damit die Menschen können leben haben. Dort die können Hoffnung haben. Das Leben, das ist eine lebende Hoffnung, reden wir von. Dort, wo wir, wegen Jesus kommen, das ist eine lebende Hoffnung. Und er lebt an uns. Wir brauchen uns nicht mal herumgehen, aus dem, was arm sein. Wegen wir haben König, was recht ist. Wir können herumgehen und wir haben ein Leben. Wir können froh sein. Weihnachten ist, dass wir die gute Nachricht von Jesus auch wiederbringen. Dass wir die wiederbringen. Wir sollen die wiederbringen. Wir sollen den Nächsten bringen. Er kommt erstlich uns zu raten. Er kommt, dass wir sagt uns dort, dass er mit uns sein für immer. Und dann sagt er, er wird
uns Leben geben, dass wir leben können. Wir brauchen nicht in Einsamkeit leben. Und ob es was eins mal leben wird in Einsamkeit, nicht? Vielleicht wollen wir nicht wollen, so leicht tauschen, dass wir noch mal in Einsamkeit leben, nicht? Dass uns das noch mal allein verkannt. Ich bin dort angeworden in meinem Leben, ich fühle mich einmal einsam. Und wenn es auf einer steht, schafft, wo kein anderer da, nicht, sozusagen, eine Weg, dann fühlt einer sich einmal einsam. Dann macht er sich einmal wem Segen, oder macht einmal wem abfahren, dort nochmal kämpfen mit einem Vertrauen. Wenn es einem fehlt, dort Menschen, nicht? Gott hat uns eine Community, er hat uns eine Kirche gegeben. Wir sind eine Kirche, wir sollen aus der Kirche kommen. Deswegen hat er gesagt, verlot nicht die Gemeinschaft von der Hölle, sagt er. Wo wir, wenn es dort das, wenn wir tot kommen, dort gibt uns Friede, das gibt uns Hoffnung, das gibt uns Leben, wenn wir tot kommen. Deswegen fehlt es, dass wir Gemeinschaft haben mit unseren Nächsten. Deswegen Jesus kam und er sagt, ich wollte den Jesus geben und ich wollte mit dir sein. Und einmal, wenn ich mir allein fallen, dann wollte ich das. Mit mir gehen, mit Gott Gemeinschaft haben. Wenn es anders fange ich an zu glauben, keiner will mit mir tot sein. Oder ich habe vielleicht nicht genug Freunde, oder so wieder. Aber wenn ich meine Sicherheit habe, wie Jesus gesagt, meine Identität habe, wie Jesus gesagt, dann brauche ich mich nicht so allein fallen und dann kann ich gehen und dann können andere Menschen top sein. Das war das. Das war wegen Jesus, er fühlt sich auch einmal allein, er ging und er wird allein, er ging und wird allein. Und als er dort ist, war er mit dem Führer Gemeinschaft gehabt, dann kam er und dann wird er among den Menschen und gäufte Heilungen, gäufte Radungen und so weiter. In Matthäus Kapitel 28, du Vers 19, du fängt er an zu sagen, er sagt, das ist ein Befehl, was heute Menschen geben, das ist, vielleicht denken wir, das ist nicht von der Weihnachtsbotschaft, aber ich glaube, das ist wegen der Herz, die gingen auch, und sie brachten die Gute Nachricht wieder. Das heißt, sie gingen, sie verteilten alle Menschen da, was sie entgegen, was sie trafen da. Wir tun doch lang nicht? Wie in der Stadt fahren, oder in der Kolonie sein, wir verteilen gleich, hey, hast du all gehört? Der Jesus ist geboren. Hast du all gehört? Der starb für uns, der lebt für uns, der starb für uns, und der steht ab für uns, dass er uns Leben gibt. Das ist ein Befehl von Jesus selbst, dass wir sollen gehen in den nächsten Zeit. Und ich glaube, Weihnachten ist eine von den besten Zeiten, Ostern ist für eine sehr gute Zeit, aber Weihnachten ist eine sehr gute Zeit. Und auf der ganzen Welt, in der ganzen Welt wird Weihnachten gefeiert, dass Jesus gekommen ist, oder sie haben erst ein anderes Ding, aber sie feiern Weihnachten. Und dann ist es eine gute Zeit, die Wahrheit rauszubringen. Dann ist es eine gute Zeit, zu sein, wo wir irgendwie Weihnachten feiern. Als das nicht dann, als Jesus geboren ist, vielleicht nicht. Sie glauben, Jesus ist eine andere Zeit geboren. Aber das ist nicht das Wichtigste. Das Wichtigste ist, dass Jesus an uns ist. Und dass er mit uns ist. Das ist das Wichtigste von Weihnachten. Dass er mit uns ist. Und so in Matthäus, hier so Vers 19 sagt es das. Dann geht nun all die Völker von der Welt und merkt an die Lehrlinge und deupt them in den Namen von dem Vater und von den Sehnen und von den Heiligen Jesus. Dann Vers 20 sagt, lehrt an alles zu tun, was ich ihnen befohlen habe. Und verlot ihnen darauf. Ich sie immer bei ihnen eng von der Welt. Hier sagt er, ich sie immer bei ihnen eng von der Welt. Er hat das Versprechen, er wird mit uns sein. Bei eng von der Welt. Wenn wir denken, er wird mit uns sein, was das in unser Leben ist, ist uns hart zu kalt geworden, dass wir nicht mehr erkennen, dass Jesus mit uns ist. Ich glaube, es ist wichtig, dass wir uns hart segnen und ohne Weihnachten, und das von dir, dass wir uns hart segnen, wirst du mit Jesus. Es ist mein Hart ob für Jesus. Wollte ich dort, sind ich mir sicher, dass er immer mit mir ist. Oder habe ich Zweifel, wenn ich durch schwere Tiden gehe? Habe ich Freude, wenn ich durch schwere Tiden gehe? Dann muss ich gehen und dann muss ich mir diesen Vers für meine Augen haben. Und ich muss den lesen, aber ich weiß, dass er es Wahrheit. Aber das an mich kommt, an mein Hart. Und ich weiß, dass er ist immer bei uns. Er wird mit mir sein, meine Familie. Er wird mit dir sein, mit deiner Familie. Er ist mit dir. Er ist bei dir. Er ist die Dose zu Wort, um die trösten. In Jesaja Kapitel 9, Vers 6, du fängst an und er sagt, es ist das. Er sagt, ein Kind ist geboren. Ein Kind ist geboren. Und sehen ist uns gegeben.
Sieh, dass wir nicht das Kind, aber dass wir das sehen, was uns rat. Ich sage, was der Unterschied. Ein Kind wird nicht gegeben für die Welt sein, aber dass wir das sehen, was für die Welt gegeben wird, zum uns raten. Zum uns raten. Er sagt, die Regierung, der Licht auf seine Schultern. Auf seine Schultern. Sie, wir können sicher sein, dass er wird regieren. Und er trägt das auf seine Schultern, dass wir können geluten sein. Dass wir können sicher sein. Er trägt das ab. Und sagt, und er wird genannt worden, wundervoller Rotgeber. Diese Weihnachten, wenn die das an Rot fehlt, dann denkt er an Jesus ist gekommen. Und er ist der, was die Rot geben kann. Er ist der allmächtige Gott. Er ist der ewige Führer. Er ist der Prinz von Frieden. Sie wollte Jesus. Er brachte Frieden zu der Welt. Er brachte Frieden zu unser Hort. Wenn wir Jesus annehmen, dann bringt er Frieden zu unser Hort. Er bringt Regierung in Frieden, bringt er. Und das wird keinmal nicht in ein Hand, sagt er. Er sagt, seine Regierung und sein Frieden auf kein ein. Er wird regieren. Er wird regieren, er wird Frieden haben in seiner Regierung. Und dort gibt er uns, dass wir vorwärts gehen. Er regiert. Er ist uns, wird über uns regieren. Und er ist uns wundervoller Rotgeber. Mächtiger Gott, ein ewiger Führer. Himmlischer Führer, ich danke dir. Dass wir können Weihnachten zelebrieren und dass wir uns erinnern, dass du gut bist. Wir danken dir, Jesus, dass du kommst und die warst aus dem Kind geboren und was ab aus dem Sehen und die leidst dein Leben für uns, damit wir können mit dir sterben und mit dir abstehen, damit wir können leben und volles Leben haben an dir. Jesus, ich danke dir und ich bete, würde in unseren Horten sein, dass du immer mit uns bist. Du wirst nervös uns verloren, du wirst bei uns sein, uns helfen, du wirst uns geben, was uns fehlen wird. Ich lobe dich und ich preise dich, Jesus. Denkst du bist unsere Rettung, du bist unser Haupt. In deinem Namen Jesus. Amen. Dankeschön für das Wort. Ich will euch hier mal abstehen. Gott mit uns. Dat Gott mit uns ist das wundervolle genug. Amen. Das ist ein von meinen besten Leuten. Ein von denen, was wir da im Jahr, glaube ich, gesungen haben. Wollen wir uns das sehen? De Welt met grote almacht, wie sind benomen, stond van vandaag, König in Herrlichkeit, it's wonderful, I know, ist vollständig Lord, I'm sneaking still. God
Gottes Lob erst noch wird. Und sie ruft ein König gewohnt und hoch. Gottes Lob erst noch wird. Heust doch wird das wundervolle Not. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Ik wens je een goede Weihnachten. Halleluja. Ik wens je kind wat hier zijn, dat wat met ons zijn on livestream. Ik wens je een goede Weihnachten. En wat ik nog wens, dat we dat niet worden missen, wat God voor ons heeft. Zie, wie zijn dat es steht, dat we niet ruim voor Jezus. Dus we ophichtig zijn aan de herbergen en in één, niet? Dat we niet ruim. So ze hadden dat gemist, dat Jezus kwam. Ze dat Wunder erfuhren zij niet. Maar echt die, fingen we niet dat erfuhren zij, wat nach ruim Leuten verehrt an den Stall, aber der Hort, der erfuhren dat. So werden wir dat beleven, werden wir vorwärts gehen. Möchte Herr sehen, im Mädchen sein, wo einmal